scheiß Schlüssel. Das Brecheisen muss ich noch mitnehmen. Oh, es gibt noch so viel zu tun. Es gibt noch so viel zu tun. Tisch. Ah, hier waren wir auch schon, okay. Stoff. Ja, hier waren wir auch schon. Passt, raus und ab in die nächste. BZW mal ab zur Grauen Mama und weiter herrichten. Wie gesagt, ich würd sogar den Schwierigkeitsgrad höher drehen, aber ich bin mir noch unsicher. Leer. Leer. Wo hab ich die scheiß Brecheisen? Ich glaub, die Brecheisen liegen bei der Tankstelle. Ach du meine Güte, der hört sich auch verhindert an. Naja. Nicht erschießen, Mami. Getrockneter Kaninchenpelz, sehr schön. Okay. Weißt was? Ich gebe ihr gleich alles. Aber wieso soll ich das Holz ausgeben, wenn ich da draußen alles gratis krieg, so gesehenermaßen? Das einfache Werkzeug. Hierher. Da liegt das. Ah, sehr schön. Hier liegt auch noch was. Bartflechte. Okay. Wo hab ich den Wetzstein? Das ist jetzt eine gute Frage. Wo habe ich diesen dummen Wetzstein hingelegt? Ich bin so ein Vollidiot etappenweise, wirklich. Nein. Nein. Ja, ich glaube, dass das meiste liegt drüben an der Tanke. Aber das werden wir dann in der nächsten Aufnahme holen. Jetzt machen wir mal Kehre zur Grauen Mutter zurück. Kurzen Augenblick. Na, geht das oder geht das nicht? Okay. Wenn sie auf den Kopf fällt, bitte nicht böse sein. So. Okay. Dann schauen wir mal, was sie will. Freund, alter Mann. Have you been able to remember anything else about that night? Anything that might help me find my friend? I'm back in that night. Wind howling. Voices passing through town. I can hear them. Just outside the window. It's windy, but the voices carry. They are yelling. Her voice, it passes through town. She's running. She's alone, calling for help. But no one comes. Why didn't anyone help her? Yes. Why didn't they? They should have. They should have found her before it was too late. Anything else you can remember might help. They said men came from the tunnel. What about the tunnel? The only way out of Milton. The only way through the mountains. It's the only way she could have gone. You mentioned smelling smoke? Someone came here. One of the townsfolk. Tried to convince me to leave. They said there were houses burning in the town. They said people were scared and were leaving for the coast. On foot. Foolish plan. But that's what they said to do after the quakes. If there was ever another emergency, go to the coast and help will come. They wanted me to go with them. But I'm not ready to leave Milton. They left you here? Alone? I'm not alone. I have my Lily. Lily? Never mind. On the way into town, there was an old man. Glasses, big beard, walking stick. He seemed a little odd. Doesn't sound like anyone from Milton. Most of the elderly have gone. Or died. I'm the only one left. The only one from the old days. The old man outside of town, Methuselah, he said he'd seen other people walking towards Milton. Other outsiders? It's possible. Where would they be? Maybe my friend was with them. If they were outsiders, they might have stayed in the old schoolhouse. In the months after the quakes, people used to huddle there for the warmth of the school's old coal burner. Rare outsider coming through Milton might stay there the night. If your friend came through Milton, chances are she ended up there. Ach ja, so geheimnisvoll wie die Graue Mutter auch ist. Die Graue Mutter glaubt, dass etwas am Tunnel, der aus Milton herausführt, geschehen ist. Untersuche ihn. Das werden wir auch machen. Allerdings, ich möchte noch ein bisschen ein paar Vorbereitungen treffen jetzt mit dir, bzw. diese Aufnahme für heute mal beenden. Genau. Mal ein bisschen. Wir müssen ein bisschen was tun. Da kommen wir nicht drum weg. Weißt du, was ich auch noch nicht verstehe? Diesen Birkenrindentee. Wo krieg ich den? Jetzt habe ich die mit. Ich glaube aber, dass ich den an einer Werkbank machen muss. Okay. Weg. Weg. Schmerzmittel. Antiseptikum. Antiseptikum. Wassertabletten haben wir jetzt ein paar. Den Verband tun wir hier rein. Ich hoffe, ich sehe ihn mal, denn ich bin ja auch schon dermaßen blind. Eine eigenartige Frau, die Graue Mutter. Perfekt. Kurzer Augenblick. So. Jetzt haben wir das, jetzt haben wir das. Mal gespannt, was wir aus diesem Pelz machen können. Ich weiß es nämlich nicht. Und ich glaube, für vieles bräuchten wir eine Werkbank. Und die nächste Werkbank wäre unten am Bauernhof. So. Okay, das lassen wir so. Das lassen wir so. Wart a bissel, was war hier? Wetterwarnung. Schwerer Schneefall und rekordverdächtige Tiefsttemperaturen erwartet. Handschriftlich darunter gekritzelt. Es wird ihr nicht gefallen, aber wir müssen nach ihr sehen. Irgendjemand muss es einfach tun. Okay. Ein Hinweis mit einem Weltwetter. Stocke den Feuerholzbehälter der Grauen Mutter auf. Ja, das müssen wir sowieso machen, das weiß ich eh. Ja, schön für sie. Jetzt überlege ich nur gerade, wie machen wir das? Weißt was? Den platzier hier. Wir kriegen noch genügend Wasser zusammen. 3 Liter tu ich jetzt mal hier rein. So, umlagern. Die zwei behalten wir uns. So. Einen legen wir ab. Ja, stell ma hierher. Garen. Okay, es is eh bald Schlafenszeit. Perfekt. Dann werfen wir ihr noch. So. Einen Energy Drink kann sie ja haben, die Alte. So. Schmerzmittel, Antibiotika, Verband, Bartflechtenverband, Antiseptikum. Was hat der Junge noch eingesteckt? So, die bleiben bei uns. So. Okay. Ja, schön. Spiel. It's dusk, so night can't be far behind. Ich weiß, Willi. Mich macht das fertig, dass ich diese Schlüssel nicht finde. Die Brecheisen liegen an der Tanke. Ich hab alles Wichtige nicht dabei. Und das geht mir tierisch auf die Nüsse. Danke. Must be the key to the bank manager's house. Yes. Das steht auch geschrieben. In fetten Lenden. In großen Lettern stand es geschrieben. Na komm. Müssen wir noch mal hierher. Locked. Can't get in here yet. Könntest du schon, aber du willst wahrscheinlich nicht. Gut. So. Ja, Mutter, du grauer Star. Ja, wir werden jetzt Folgendes machen. Kurzen Augenblick. Aber Mama, erschieß mich bitte nicht. Schlafen. So lange wollte ich schon wieder nicht aufnehmen, aber man kommt ja auch nicht weg von dem Scheiß. Aufheben. Ist das? Die nehmen wir mit. Sehr gut. Jetzt rüber ins Kanada-Haus und danach in der nächsten Aufnahme geht's ab in Richtung Und dann geht's ab in Richtung Tankstelle. Und dann weiter zum Tunnel. Genau, so werden wir's machen. So. Wart a bissel, ich nehm den mit und den mit, die zur Reserve. Was sagen die Kilos auf der Waage? 17. Ah, hier können wir noch was ablegen. Siehste. Siehste mal. Hier wird es bald aussehen wie in einer Werkstatt. Wo tue ich die Hagebutten hin? Hier. Und hier das Leder, wir werden's brauchen. So. Sehr gut. Sehr, sehr gut, mein Junge. Ja, hier schaut's aus wie in einer Werkstatt. Also Mutter, wenn ich zurückkomme, ist hier zusammengeräumt. Passt. Jetzt haben wir's ihr wieder gegeben. Ha, ha, ha. Ah, scheiße. Jetzt erinnere ich mich. Spiel. Naja, besser wie vorhin. Ah. Zum Bauernhof kommt man ja nur über den Tunnel, glaube ich. Gerät man beim Bauernhof nicht an einen Gefängnisinsassen? Aber der Willi ist ja auch viel zu gutmütig. Für diese Welt. Er ist auch viel zu gutmütig, ein Trottel. Hope I can still eat this. 16 %. Lass ma drinnen. Ich weiß ja gar nicht, wie das bei Fisch in der Realität ist. Excellent. Sehr gut. Wir müssen eh noch ein bisschen die Asservatenkammer der guten alten Mama auffüllen. Ich glaub, beim Essen fehlt uns noch was. Ja, die Schuhe brauchen wir aber nicht. I think I can use this. Wir nehmen sie. Warte ein bisschen. 1 Stunde 15. Weißt was? Ich überleg gerade, nehmen wir sie mit oder lassen wir sie hier? Wir nehmen sie einfach mal mit. This stuff will come in handy. Ja, ja, du und dein Handy. Alle nehmen bitte. Nehmen wir sofort. Hope nobody needs this anymore. Na, braucht, glaub ich, niemand mehr. Banktresorcode. Weißt was? Leg dich noch mal eine Stunde hin, Junge. So, hier sind wir durch. Jetzt schnappen wir uns den Banktresorcode. Den Banktresor und dann runter zur Tanke. Danke, Tanke. Das Krüppel ist ganz nahe gewesen. Naja. Und spätestens dann, wenn wir aus der Tankstelle rausgehen, sind wir Opfer eines Wolfes. Kurzen Augenblick bitte. Eieiei. Ah, so. Eieiei. So. Bin schon wieder hier. Da müssen wir später noch mal rein. Ach du meine Güte. Zusätzliche Vorräte. 20.000. Sag, ist die Alte besoffen? Banktresorcode. 193008. 19. 19. Jetzt hab ich's wieder vergessen. Ah, ich bin der Beste. 19 30 08. Ach so. 19. 30. 8. Ah! Ne, nicht anzünden, du Kasper. 13, die müssen wir alle noch suchen, die Schlüssel. Und ich hab ehrlich gesagt keinen Schimmer, wo die liegen. 13, 15, 20, sieben haben wir ja schon. That'll come in handy. Ja. So, wie viel wiegen wir jetzt? 25. Hier haben wir schon alles durchgeschaut, gell? Ja. Genau, wegen die ganzen. Wir müssen zurück zur Tanke. Das machen wir gleich. Kann nur sein, dass wir jetzt in einen Kampf verwickelt werden. Ich will nicht kämpfen momentan. Ich weiß nicht. Momentan fehlt mir irgendwie die Motivation dazu. In der Hoffnung, dass das funktioniert, so wie das letzte Mal. Gehe ich das Risiko ein mit der Lunte hier. Ja, warte ein bisschen.